Bühne Platz genommen hat, nun die Stadtkapelle Klosterneuburg. Unter Kapellmeister Franz Lendner und Obfrau des Vereins ist Susanne Urteil. Wir hören als Pflichtstück die kleine Alpenfantasie von Manfred Sternberger und dann als Selbstwahlstück von Peter Blatt das Rondo Classico. Und zuvor gibt es von der Kapelle noch ein kurzes Einspielstück. Genauere Werkbeschreibung zum nun folgenden. Nach dem Sonnenaufgang geht es beschwingt los. Ein frisches Thema führt den Zuhörer über Wiesen und durch luftige Wälder. Unterbrochen wird die Wanderung nur durch kleine Hügel, die man leicht überwindet. Am Plateau angekommen ist man fasziniert von der herrlichen Umgebung. Das Volkslied "In die Berg bin ich gern" wird angestimmt und auch in ein neues musikalisches Kleid gesteckt. Frisch erholt und mit genügend Energie versorgt, geht es wieder an den Abstieg. Leicht zu erkennen, da sich nun einige Themen einfach umkehren. Wohlbehalten erreicht man das Tal und die Erinnerung an diese schöne Wanderung wird noch lange anhalten. Wie gesagt, Komponist ist Manfred Sternberger, der seine Ausbildung auf den Instrumenten Akkordeon und Waldhorn erhielt, und er ist als Musiker, Pädagoge, Kapellmeister der Stadtkapelle Glocknitz tätig. Große Erfolge hat er auch oder feiert er als Komponist und seit 2006 steht er dem NÖBV als Landeskapellmeister vor. Nun aber zur Wertung der Stadtkapelle Klosterneuburg, die kleine Alpenfantasie von Manfred Sternberger. Viel Erfolg!
geht es jetzt dann weiter mit dem Selbstwahlstück, und zwar das Rondo Classico von Peter A. Platt, ein vielleicht nicht allzu bekannter Komponist. Er wurde 1965 in Wien geboren und seine erste musikalische Ausbildung erhielt er bereits im Alter von 6 Jahren in der Musikschule Gensandorf. Akkordeon und Trompete waren zu Beginn, später wechselte er dann auf Tenorhorn und zusätzlich auch auf E-Orgel. Im Alter von bereits 8 Jahren unternahm er erste Kompositionsversuche und schließlich mit 10 Jahren schrieb er den Ritter Zoppelmarsch. 1979 wurde er dann an die Hochschule für Musik und Darstellende Kunst in Wien im Hauptfach Posaune aufgenommen. In späterer Folge folgte auch ein Studium am Konservatorium der Stadt Wien im Hauptfach Jazzposaune bei Professor Erich Kleinschuster. Seit 1985 unterrichtet er an der Musikschule Deutsch-Wagram und seit Oktober 2005 ist er Leiter des Musikschulverbandes Gensandorf, und bis heute schrieb Peter Platt bereits mehr als 450 Kompositionen und natürlich hauptsächlich im Bereich der Blasmusik. Und nun hören wir von ihm sein Rondo Classico.
also das Rondo Klassik von Peter Platt. Die Stadtkapelle Klosterneuburg ist heute übrigens angetreten mit 29 Musikerinnen und Musikern, 12 davon sind weiblich. Ja, und einen Auftritt gibt es heuer noch für die Stadtkapelle. Am 16.12. findet in der Babenberger Halle Klosterneuburg um 19 Uhr ein Adventkonzert statt. Und etwas ganz Besonderes gibt es dann nächstes Jahr, und zwar beim Frühjahrskonzert am 4. April gibt es ein Konzert für Cello und Blasorchester mit szenischen Darstellungen. Als Solist wird Professor Gerd Kaufmann, seines Zeichens Wiener Philharmoniker, dabei bekommen. Zur Bewertung zuerst das Pflichtstück, die kleine Alpenfantasie von Manfred Sternberger. Stimmung und Intonation. Akt, 8 und 8,5 Punkte. Ton- und Klangqualität 8,5, 8 und 8,5 Punkte. Phrasierung und Artikulation 9, 8 und 9 Punkte. Die spieltechnische Ausführung 9, 9 und 9 Punkte. Rhythmus und Zusammenspiel 9, 9 und 8,5 Punkte. Tempo und Agogik 9,5, 9,5 und 9 Punkte. Dynamische Differenzierung 9, 9 und 8,5. Klangausgleich und Registerbalance 8,5, 9 und 9. Interpretation und Stilempfinden 9, 9,5 und 9 Punkte. Und der musikalische Gesamteindruck 3 mal 9 Punkte. Es folgt die Bewertung des Selbstwahlstückes Rondo Classico von Peter Platt. Stimmung und Intonation 8, 7,5 und 8 Punkte. Ton- und Klangqualität 8,5, 8,5, 8,5. Phrasierung und Artikulation 9, 9,5 und 9 Punkte. Die spieltechnische Ausführung 8,5, 9,5 und 9 Punkte. Rhythmus und Zusammenspiel 9, 9,5 und 9 Punkte. Tempo und Agogik 9, 10 und 8,5 Punkte. Die dynamische Differenzierung 8,5, 9,5 und 8,5. Klangausgleich und Registerbalance 3 mal die 9. Interpretation und Stilempfinden 9, 10 und 9. Und schließlich der musikalische Gesamteindruck 9, 9,5 und 9 Punkte. Das ergibt 88,67 Punkte und wir gratulieren sehr herzlich.